Drescher mäht die Wiese ab. Jetzt können die Traktoren kommen. John Deere mit Rundballenpresse. Der Deutschfrontler folgt. Eine ganze Runde mit Soda-Palm. Cool, ein ganzes Feld voller Heuballen. Die müssen jetzt aufgeladen werden. Der Frontler hat einen Einsatz. Da fängt die Traktoren um. Die Ballenpresse bleibt da stehen, bis die mitgenommen wird. Ich habe schon mal zusammen gehabt mit einem großen Schritt voller Heuballen. Da wird noch draufgepackt. So schwer, so eine Ballenpresse. So einen Berghang hochzufahren. Das ist eine Rundballenpresse. Die presst Rundballen. Die nimmt das getrocknete Gras und macht daraus Rundballen. Die kommen dann hin raus. Ich zeige euch das.